Toyota hat gerade die Automobilwelt auf den Kopf gestellt. Während die Branche auf die Elektromobilität zusteuert, hat Toyota das Undenkbare getan und einen bahnbrechenden Benzinmotor vorgestellt, der Elektroautos veraltet aussehen lassen könnte. Seit Jahrzehnten hat Toyota seinen Ruf durch Zuverlässigkeit, Effizienz und Innovation aufgebaut. Aber das hier, das ist die nächste Stufe. Dieser neue Motor ist nicht nur ein weiteres Upgrade, er ist eine Revolution, ein technologischer Durchbruch, der so fortschrittlich ist, dass er die Art und Weise, wie wir über Verbrennungsmotoren denken, für immer verändern könnte. Vergessen Sie alles, was Sie über die Zukunft des Automobils zu wissen glaubten. Das Spiel hat sich gerade geändert. Toyotas Erbe der Zuverlässigkeit. Toyota ist ein Unternehmen, das schon ein paar Mal um den Block gefahren ist. Und es ist nicht einfach in die Entwicklung eines der fortschrittlichsten Motoren aller Zeiten gestolpert. Seit seinen Anfängen in den 1930er Jahren hat Toyota die Kunst des Automobilbaus mit einem Ziel vor Augen perfektioniert: Autos zu bauen, die ewig halten, tadellos laufen und erschwinglich zu warten sind. Dieser Ansatz hat Toyota zu einem der größten und angesehensten Namen in der Automobilwelt gemacht, mit einem Ruf für Zuverlässigkeit und Innovation. Aber jetzt ist Toyota dabei, etwas zu schaffen, das niemand kommen sah: die Rückkehr des Benzinmotors auf eine Weise, die die gesamte Branche revolutionieren könnte. Der Erfolg von Toyota beruht seit jeher auf seinem einzigartigen Ansatz im Automobilbau. Das Unternehmen setzt nicht einfach Dinge zusammen und hofft auf das Beste. Stattdessen leistete Toyota Pionierarbeit mit einem System, das sich auf Effizienz, die Minimierung von Ausschuss und die optimale Nutzung jeder einzelnen Komponente konzentriert. Dank dieser Philosophie sind die Autos von Toyota für ihre Langlebigkeit legendär und laufen Hunderttausende von Kilometern ohne Probleme. Bei Toyota geht es nicht darum, kleine Änderungen vorzunehmen oder Abkürzungen zu nehmen. Wenn Sie sich entscheiden, etwas zu verbessern, verfeinern Sie es, testen es und stimmen es ab, bis es genau richtig ist. Und genau das haben Sie mit Ihrer neuesten Motorinnovation getan. Wenn man auf die Geschichte von Toyota zurückblickt, kann man leicht erkennen, dass das Unternehmen immer wieder neue Wege in der Motorentechnologie beschritten hat. In den 1930er Jahren führte Toyota seinen Reihen-Sechszylindermotor ein, der den ersten echten Personenwagen antrieb. Dieser Motor war zwar nicht besonders auffällig, aber er legte den Grundstein für alles, was danach kam. In den 1950er Jahren führte Toyota die Motoren der R-Serie ein, die von Limousinen bis hin zu robusten Geländewagen alles antrieben. Diese Motoren waren mehr als nur zuverlässig. Sie waren nahezu unzerstörbar. Dann kamen die 1990er Jahre, als Toyota die Welt der Leistung mit der Einführung der JZ-Serie schockierte. Der 1JZ, ein Reihen-Sechszylinder mit Doppelturbo-Aufladung, bot eine beeindruckende Leistung und gleichzeitig ein sanftes und kultiviertes Fahrgefühl. Aber es war der 2JZ, der zur Legende wurde. Ein 3-Liter-Twin-Turbo-Motor, der so überdimensioniert war, dass er mit nur wenigen Upgrades über 1000 PS leisten konnte. Dieser Motor trieb den legendären Toyota Supra an und wurde zur ersten Wahl für Leistungsenthusiasten weltweit. Aber Toyota blieb nicht dabei stehen. Während sie die Leistung perfektionierten, wurden sie auch führend in der Hybridtechnologie. In den späten 1990er Jahren brachte Toyota den Prius auf den Markt, das erste in Serie produzierte Hybridfahrzeug der Welt. Damals spotteten viele über die Idee, einen Benzinmotor mit einem Elektromotor zu kombinieren. Aber Toyota machte es möglich. Das Unternehmen verfeinerte die Hybridtechnologie und setzte sie in einer Reihe von Modellen wie dem Camry, dem RAV4 und dem Highlander ein und bewies damit, dass Hybride nicht nur effizient, sondern auch leistungsstark sein können. Jetzt schlägt Toyota wieder Wellen, aber dieses Mal nicht mit Batterien. Das Unternehmen steht kurz vor der Vorstellung eines neuen, bahnbrechenden Benzinmotors, der das Spiel völlig verändern könnte. Er ist kühn, er ist innovativ und er könnte die Zukunft der Verbrennung neu schreiben. Toyota kombiniert jahrelange Erfahrung mit modernster Technologie, um einen Motor zu entwickeln, der nicht nur die heutigen Standards erfüllt, sondern auch neue Maßstäbe für das Mögliche setzt. Es ist ein Schritt, der die Art und Weise, wie wir über Benzinmotoren denken, verändern und den Weg für eine neue Ära der Automobiltechnik ebnen könnte. Der spielverändernde neue Motor. Ihr neuer Motor verändert alles.
Er vereint die besten Elemente der Gas- und Hybridtechnologie zu etwas, das niemand für möglich gehalten hätte. Er hat die Leistung eines Benzinmotors, verbrennt den Kraftstoff aber so effizient, dass er in Sachen Sauberkeit mit Elektroautos konkurriert. Dies ist nicht nur ein weiterer Versuch, Verbrennungsmotoren am Leben zu erhalten. Es handelt sich um einen Wendepunkt, der das Drehbuch für die elektrische Revolution komplett umkrempeln könnte. Seit Jahren versuchen Autokonzerne, sich vom Benzin zu verabschieden und auf vollelektrische Fahrzeuge umzusteigen. Aber Toyota hat sich nie ganz von dieser Idee überzeugen lassen. Sie sahen die Probleme, Batterien, die sich abnutzen, lange Ladezeiten und ein Mangel an Ladestationen. Während alle anderen auf Elektroantrieb setzten, arbeitete Toyota an einem Motor, der diese Probleme ohne Abstriche bei Leistung und Effizienz lösen konnte. Da Toyota seit jeher robuste und zuverlässige Motoren herstellt, wusste das Unternehmen genau, was es mit dieser neuen Konstruktion vorhatte. Im Laufe der Jahrzehnte haben sie Motoren gebaut, die ewig halten. Von den unverwüstlichen Dieselmotoren in ihren Landcruisern bis zu den hochdrehenden Vierzylindern in ihren leichten Sportwagen. Sie haben die Effizienz mit der Hybridtechnologie gemeistert und die Grenzen der Leistung mit Turbomotoren erweitert. Jetzt kombinieren sie all dieses Wissen in einem einzigen Motor, der alles kann. Es ist nicht das erste Mal, dass Toyota die Welt mit einem Motor schockiert. In den 1980er Jahren entwickelten sie den 4 AGE, einen kleinen, aber hochdrehenden Motor, der unter Rennfahrern legendär wurde. Er trieb den AE86 an, ein Auto, das auch heute noch Kultstatus genießt. In den frühen 2000er Jahren setzte das Unternehmen mit dem 1 KD-FTV, einem 3-Liter-Turbomotor, der den Hilux und den Land Cruiser Prado antreibt, neue Maßstäbe für Dieselmotoren. Diese Motoren wurden gebaut, um alles zu überstehen, von der Wüstenhitze bis zum eisigen Gebirge. Der neue Motor von Toyota ist aus hochmodernen Materialien gefertigt, die ihn leichter und stärker machen. Er verbrennt den Kraftstoff effizienter, holt das Maximum an Energie heraus und erzeugt weniger Emissionen. Im Gegensatz zu Elektroautos, die von einem Stromnetz abhängig sind, gibt dieser Motor dem Fahrer die Freiheit, schnell aufzutanken und weiterzufahren, ohne sich um Ladestationen kümmern zu müssen. Er ist auf Langlebigkeit ausgelegt und hält die Toyota Tradition der Langlebigkeit aufrecht, während er gleichzeitig die Technologie vorantreibt. Einer der größten Vorteile dieses neuen Motors ist seine Fähigkeit, mit verschiedenen Kraftstoffarten zu arbeiten. Toyota experimentiert mit synthetischen Kraftstoffen und wasserstoffbasierter Verbrennung, was bedeutet, dass dieser Motor ohne Leistungseinbußen sauberer laufen könnte. Anstatt die Autofahrer zu zwingen, auf Elektroantrieb umzusteigen, bietet Toyota eine echte Alternative, die in die bestehende Infrastruktur passt und keine massiven Änderungen der Fahrweise erfordert. Toyota hält den Benzinmotor nicht nur am Leben, sondern entwickelt ihn weiter. Warum Toyota EVs weiterhin skeptisch gegenübersteht. Warum Toyota nie auf den Elektrohype gesetzt hat. Früher mussten die Autohersteller herausfinden, wie sie mehr Leistung bei geringerem Kraftstoffverbrauch erzielen konnten. Die japanischen Autohersteller sahen dies kommen und waren dem Spiel voraus. Sie brachten etwas auf den Markt, das sich variable Ventilsteuerung nennt. Das hört sich schick an, bedeutet aber eigentlich nur, dass das Gehirn des Motors ständig den Zeitpunkt des Öffnens und Schließens der Ventile verändert. Dieser kleine Trick half den Motoren des Unternehmens, bei jeder Geschwindigkeit besser zu atmen, Benzin zu sparen und etwas mehr Schwung in die Fahrt zu bringen. In den späten 1990er Jahren kam er in Motoren wie dem 1,8 Liter Motor, 1 ZFE und dem hochdrehenden 2 ZZGE zum Einsatz. Diese Motoren brachten mehr Leistung, ohne zusätzlichen Kraftstoff zu verschlingen. Ein paar Jahre später drehte der Autogigant noch einmal auf. Sie fügten ein doppeltes Einspritzsystem hinzu, eines, das den Kraftstoff direkt in den Zylinder spritzt, und ein anderes, das ihn in den Ansaugtrakt spritzt. Das Ergebnis? Gleichmäßigere Leistung, höhere Kilometerleistung und weniger unangenehme Abgase aus dem Auspuff. Dieses System, das als Direkteinspritzung bekannt ist, fand seinen Weg in Hochleistungsmotoren wie dem 3,5 Liter Sechszylinder 2GR FSE, der den Luxusmodellen der Marke eine solide Mischung aus Kraft und Effizienz verleiht. Doch damit war das Unternehmen noch nicht am Ende. In den späten 1990er Jahren dachte der Automobilhersteller sogar noch größer. Die Benzinpreise stiegen.
Die Umweltvorschriften wurden verschärft. Und die Menschen wollten Autos, die mit einer Tankfüllung weiterfahren konnten. Dann kam ein Fahrzeug auf den Markt, das das Spiel veränderte. Diese kleine Schräghecklimousine war nicht nur anders. Sie war revolutionär. Anstatt nur mit einem Benzinmotor zu fahren, hatte es einen kleinen Elektromotor, der mit einem 1,5 Liter Motor zusammenarbeitete. Die beiden Kraftquellen wechselten sich ab oder arbeiteten manchmal zusammen, um jeden Tropfen Kraftstoff auszunutzen. Dadurch wurde der Benzinverbrauch im Vergleich zu einem normalen Motor um die Hälfte reduziert, was damals eine große Sache war. Die Magie hinter dem Hybridfahrzeug lag im sogenannten Hybrid-Synergieantrieb. Das ist nur eine schicke Umschreibung dafür, dass das Auto zwischen Gas- und Elektromotor umschalten kann, je nachdem, was im Moment am sinnvollsten ist. Es verfügte sogar über ein System zur Rückgewinnung von Bremsenergie, das diese in einer Nickel-Metallhydrid-Batterie speicherte. Das bedeutete weniger Energieverschwendung und mehr Zeit zum Fahren, ohne zum Tanken anhalten zu müssen. Der Hybrid kam gut an. Und schon bald baute der Automobilhersteller die gleiche Technologie in größere Fahrzeuge wie den Camry Hybrid und den Highlander Hybrid ein. Bis Anfang der 2010. Jahre hatte das Unternehmen weltweit mehr als 3 Millionen Hybridmodelle verkauft und damit bewiesen, dass Hybride nicht nur ein Trend waren, sondern dass sie bleiben würden. Während einige Autofirmen alles auf vollelektrische Autos setzten, war sich der japanische Autogigant nicht so sicher. Sicher, Elektrofahrzeuge klangen gut. Aber das Unternehmen sah ein paar große Probleme. Erstens gab es nicht überall Ladestationen und lange Ladezeiten machten Autofahrten zur Qual. Zweitens benötigte man für die Herstellung dieser massiven Batterien eine Menge seltener Materialien. Und deren Abbau war nicht gerade gut für den Planeten. Drittens bedeutete die Umstellung jedes einzelnen Autos auf Elektroantrieb die Schließung zahlreicher Fabriken, die Vernichtung zahlreicher Arbeitsplätze und eine ganze Reihe von Fragen, auf die niemand eine Antwort hatte. Anstatt ganz auf Elektroautos umzusteigen, setzte das Unternehmen auf Hybride und versuchte es sogar mit Wasserstoff. Der Mirai kam Mitte der 2010 Jahre auf den Markt. Er wurde mit einer Brennstoffzelle betrieben, die Wasserstoff mit Sauerstoff mischte, um Strom zu erzeugen, und dabei nichts als Wasserdampf ausstieß. Im Gegensatz zu Elektroautos, die stundenlang aufgeladen werden müssen, konnte der Mirai in nur wenigen Minuten aufgetankt werden. Doch Wasserstofftankstellen waren rar und die meisten Menschen waren noch nicht bereit für den Umstieg. Dennoch trieb der Autokonzern die Entwicklung weiter voran und betrachtete Wasserstoff als ein weiteres Teil des Puzzles. Der Autogigant dachte nicht nur über Brennstoffzellen nach. Er arbeitete auch an einem wasserstoffbetriebenen Motor, der wie ein normaler Benzinmotor funktionierte, aber mit sauber verbrennendem Wasserstoff betrieben wurde. Die größte Hürde war, dass Wasserstoff heißer und schneller verbrennt als Benzin, was einen Motor in kürzester Zeit zerstören könnte. Die Lösung des Unternehmens: ein spezielles Kühlsystem, das Wasser in den Motor sprüht, um die Temperaturen unter Kontrolle zu halten und die Zuverlässigkeit des Systems zu erhöhen. Wenn sie es schaffen, könnte die Wasserstoffverbrennung die traditionellen Motoren am Leben erhalten und gleichzeitig die Kohlenstoffemissionen vollständig eliminieren. Während sich die Autowelt in Richtung Elektromobilität bewegt, marschiert der japanische Automobilhersteller in seinem eigenen Takt. Während sich andere Unternehmen kopfüber in batteriebetriebene Fahrzeuge stürzen, geht die Marke auf Nummer sicher, indem sie Hybride beibehält, die Wasserstofftechnologie vorantreibt und sicherstellt, dass sie keine Brücken abbricht, bevor sie weiß, was auf der anderen Seite ist. Ob sich dieses Glücksspiel auszahlt, wird nur die Zeit zeigen. Das Unternehmen ist sich auch darüber im Klaren, dass die Batterieproduktion nicht so sauber ist, wie manche Leute denken. Die Herstellung von Lithium-Ionen-Batterien erfordert den Abbau von Materialien wie Lithium, Kobalt und Nickel. Der Abbau dieser Rohstoffe schädigt die Umwelt, zerstört Lebensräume und verursacht eine Menge Schadstoffe. Außerdem könnte es, wenn alle Autohersteller auf Elektrofahrzeuge umsteigen würden, zu großen Engpässen kommen, die die Produktionskosten in die Höhe treiben und es für normale Menschen schwieriger machen, sich ein Auto zu leisten. Tankstellen gibt es überall, aber Ladestationen für Elektrofahrzeuge nicht so sehr. Das ist ein weiterer Grund, warum der Autohersteller es nicht eilig hat, die Gasmotoren zu ersetzen. Das Aufladen eines Autos dauert lange, und in einigen Teilen der Welt gibt es kaum eine Ladeinfrastruktur. Der Umstieg auf ein batteriebetriebenes Auto ist für Menschen, die in Wohnungen leben oder lange Strecken fahren, nicht gerade bequem.
Deshalb setzt das Unternehmen auf Hybride und Wasserstoff. Sie sind der Meinung, dass diese Technologien einen praktikableren Weg zur Senkung der Emissionen bieten und gleichzeitig die bestehende Infrastruktur nutzen. Toyotas Vorstoß in die Wasserstofftechnologie. Wasserstoff-Brennstoffzellenfahrzeuge sind nicht das einzige, mit dem das Unternehmen experimentiert. Es werden auch Wasserstoffverbrennungsmotoren erforscht, mit denen die Fahrer genauso tanken können wie heute, nur ohne die Umwelt zu belasten. Die Verbrennung von Wasserstoff ist allerdings nicht einfach. Er verbrennt heißer und schneller als Gas, was zu Motorschäden führen kann. Aber die Ingenieure des Unternehmens haben einen Weg gefunden, den Motor durch Einspritzen von Wasser kühl zu halten, sodass die Verbrennung von Wasserstoff eine echte Möglichkeit ist. Und dann ist da noch die Frage der Arbeitsplätze. In der Autoindustrie geht es nicht nur um Autos, es geht um Menschen. Die Umstellung auf vollelektrische Fahrzeuge könnte massive Arbeitsplatzverluste bedeuten, da Elektromotoren weniger bewegliche Teile haben und weniger Wartung erfordern als herkömmliche Motoren. Die Führung des Unternehmens hat deutlich gemacht, dass sie die Arbeitsplätze schützen und gleichzeitig den Übergang zu einem saubereren Verkehr schaffen will, indem sie sich auf mehrere Lösungen konzentrieren. Anstatt alles auf den elektrischen Korb zu setzen, hoffen sie, den Übergang sowohl für Arbeitnehmer als auch für Unternehmen reibungsloser zu gestalten. Das japanische Unternehmen war noch nicht fertig. Was als nächstes kommt, könnte alles verändern. Mehr Leistung, weniger Kompromisse. Die Verbrennung von Wasserstoff war schon immer ein großes Problem. Verrückt hohe Temperaturen. Wenn es zu heiß wird, kommt es zu allen möglichen Ineffizienzen und Albträumen in Bezug auf die Haltbarkeit. Der Autogigant wollte sich davon nicht aufhalten lassen. Sie haben ein wassergekühltes Wasserstoffverbrennungssystem entwickelt, das die Temperaturen in Grenzen hält. Durch die Einspritzung von Wasser in den Ansaugtrakt wird der Motor nicht überhitzt, sodass er besser läuft und weniger Schadstoffe produziert. Während alle anderen Autohersteller auf Elektrofahrzeuge setzen, spielt der bekannte Hersteller ein anderes Spiel. Manche meinen, sie seien einfach nur stur und würden ins Hintertreffen geraten, während Unternehmen wie Tesla und Volkswagen den Elektromarkt dominieren. Aber der Branchenführer sieht das nicht so. Sie sind davon überzeugt, dass es nicht klug ist, nur auf eine Technologie, nämlich Elektroautos, zu setzen. Stattdessen wollen sie den Menschen Alternativen bieten. Nicht jeder hat Zugang zu Ladestationen, und in einigen Teilen der Welt sind Elektrofahrzeuge einfach noch nicht praktikabel. Das Unternehmen deckt alle Bereiche ab und stellt sicher, dass seine Produktpalette für jeden etwas bietet. Und lassen Sie uns über Batterien sprechen. Während alle anderen an den üblichen Lithium-Ionen-Akkus festhalten, hat der Automobilriese seine Ressourcen in Festkörperbatterien gesteckt. Diese sind von großer Bedeutung, da sie mehr Energie speichern, sich schneller aufladen lassen und sicherer sind, da sie keine flüssigen Elektrolyte enthalten, die überhitzen können. Die renommierte Marke plant, diese in nur wenigen Jahren für die Massenproduktion einzuführen. Wenn sie das schaffen, könnten ihre Elektroautos die Konkurrenz mit größeren Reichweiten und Ladezeiten von nur 10 Minuten überholen. Das ist weniger Zeit, als man für einen Kaffee braucht. Wenn man nun diese Festkörperbatterien mit einem Wasserstoffverbrennungsmotor kombiniert, erhält man etwas wirklich Verrücktes. Stellen Sie sich ein Auto vor, das sich in Minutenschnelle auftanken lässt wie ein gasbetriebenes Auto, das die Effizienz eines Elektrofahrzeugs hat und trotzdem die Leistung eines herkömmlichen Hochleistungsfahrzeugs bietet. Das ist die Art von Auto, an der der Hersteller arbeitet. Es könnte eine ganz neue Kategorie von Hybridfahrzeugen sein, die das Beste aus beiden Welten vereint und die üblichen Probleme von Elektrofahrzeugen vermeidet. Während die meisten Autohersteller auf der Elektrowelle reiten, beweist der berühmte Autobauer, dass es mehr als einen Weg gibt, um klimaneutral zu werden. Sie folgen nicht einfach der Masse, sondern stellen die Frage, ob die Welt für eine rein elektrische Zukunft bereit ist. Indem sie mehrere Technologien gleichzeitig entwickeln, stellen sie sicher, dass die Menschen Optionen haben, die ihren Bedürfnissen entsprechen, egal ob sie sich in einer Stadt voller Ladestationen oder mitten im Nirgendwo befinden, wo ein Elektroauto nicht ausreichen würde. Die globale Automarke denkt nicht nur an das Heute, sie blickt voraus und plant langfristig, während alle anderen von der Elektrobegeisterung eingeholt werden. Große Wetten auf Festkörperbatterien. Während andere Unternehmen sich um die Beschaffung von Batteriematerialien bemühen, sich mit Beschwerden über die Ladezeiten herumschlagen und sich um die Lebensdauer der Batterien sorgen, geht das Pionierunternehmen einen anderen Weg. Und das könnte sich auszahlen. Und gerade wenn man denkt, das war's,
kommt der Fahrzeughersteller mit einer weiteren Überraschung, einem brandneuen 2-Liter-Turbomotor mit 4 Zylindern. Dieses Ding ist ein Biest, das über 400 PS leistet. Das ist eine beachtliche Leistung für einen Vierzylinder, und das bekannte Unternehmen stellt sicher, dass er für alles bereit ist. Egal, ob er seitlich oder längs eingebaut wird. Dieser Motor ist auf Leistung ausgelegt. DH. Er könnte in allen Fahrzeugen vom kompakten Sportwagen bis zur Hochleistungslimousine zum Einsatz kommen. Der Automobilhersteller hat diesen Motor auf dem Tokyo Autosalon in ein Testfahrzeug eingebaut. Und wir können nur sagen, dass er die Leute zum Reden gebracht hat. Dabei handelt es sich nicht nur um ein Konzept, sondern um einen wirklich funktionierenden Motor, der die nächste Generation ihrer Sportwagen antreiben könnte. Ursprünglich waren 400 PS angepeilt, aber Insider sagen, dass es sogar noch mehr sein könnten. Mit diesem Schritt setzt die vertrauenswürdige Marke in einer Zeit, in der viele Unternehmen auf Hybrid- und Elektromotoren umsteigen, verstärkt auf Hochleistungsbenzinmotoren. Es ist eine gewagte Strategie, aber dieser Hersteller zeigt der Welt, dass benzinbetriebene Sportwagen noch lange nicht ausgedient haben, während sich einige Autohersteller auf Sportwagen zubewegen, die Hightech-Computern auf Rädern ähneln. Hält dieses Unternehmen den Geist des rauen, aufregenden Fahrens am Leben. Sie beweisen, dass es bei der Leistung nicht nur um auffällige Bildschirme und Autopilotsysteme geht, es geht darum, jede Kurve der Straße, das Dröhnen des Motors unter ihnen und das Adrenalin zu spüren, das mit echtem Fahrspaß einhergeht. Aber das ist noch nicht alles. Dieser neue Turbomotor wird nicht nur die eigene Produktpalette an Hochleistungsfahrzeugen antreiben, sondern soll auch das Herzstück der nächsten Lexus-Sportwagen sein. Denken Sie an ikonische Namen wie den Toyota Supra, den Celica und den MR2, die alle mit diesem Kraftpaket unter der Haube ein großes Comeback feiern könnten. Für die Fans dieser legendären Modelle könnte dies der Moment sein, auf den sie gewartet haben. Der zusätzliche Turbomotor könnte diesen Klassikern neues Leben einhauchen und die moderne Leistung mit dem nostalgischen Nervenkitzel verbinden, der sie so beliebt gemacht hat. Und jetzt kommt der Clou. Seien Sie nicht überrascht. Wenn der Hersteller diesen Motor in einige seiner bestehenden Modelle einbaut und damit Autos, die schon immer auf Zuverlässigkeit und Zweckmäßigkeit Wert gelegt haben, einen Hauch von Leistung verleiht. Schon bald könnten wir sehen, wie normale Fahrzeuge in Geschwindigkeitsmaschinen umgewandelt werden, sodass Leistung auch für den Alltagsenthusiasten zugänglich wird. Es geht auch nicht nur um reine Pferdestärken. Dieser Motor wurde mit Blick auf Flexibilität entwickelt und kann in verschiedene Konfigurationen eingebaut werden, von einem Hot Hatch mit Frontantrieb bis hin zu einem Sportwagen mit Heckmotor. Ob er nun einen wendigen Straßenrenner oder ein anspruchsvolles Sportcoupé antreibt, dieser Motor ist anpassungsfähig und auf Leistung ausgelegt. Was diesen Motor noch aufregender macht, ist seine Abstammung aus dem Motorsport. Er wurde in Zusammenarbeit mit der Rennabteilung des Herstellers entwickelt und unter Verwendung der fortschrittlichsten Motorsporttechnologie getestet. Das bedeutet, dass es nicht nur darum geht, ein schnelles Auto für die Straße zu entwickeln, sondern auch darum, ein Auto zu bauen, das den hohen Anforderungen des Rennsports standhält. Das Ergebnis ist ein Hochleistungsmotor, der nicht nur leistungsstark, sondern auch unglaublich langlebig ist und dem Fahrer das Vertrauen gibt, sein Auto bis an die Grenzen zu bringen. Was diesen Hersteller von anderen unterscheidet, ist sein Ansatz, Hochleistungsautos zugänglicher zu machen. Sie bauen nicht nur Traummaschinen für die Elite, sondern machen diese aufregenden Fahrzeuge auch für normale Autoliebhaber erschwinglich. Viel zu lange waren die besten Sportwagen für die meisten Menschen unerschwinglich und so teuer, dass nur die Wohlhabendsten sie genießen konnten. Doch jetzt beweist der Hersteller mit diesem neuen Motor, dass man nicht die Bank sprengen muss, um eine schnelle, aufregende Fahrt zu erleben. Dies ist ein Wendepunkt. Die Welt der leistungsstarken Autos entwickelt sich weiter. Und es sieht so aus, als stünden wir am Rande einer neuen Ära, einer Ära, in der Hochleistung nicht länger ein Luxus ist, der nur wenigen vorbehalten ist, sondern etwas, das für viele in Reichweite ist. Doch die Frage bleibt, ist dies die Zukunft der Hochleistungsautos oder verlieren wir den Kern dessen, was sie so besonders macht? Wird der Nervenkitzel des Fahrens für die Bequemlichkeit der Technologie geopfert? Oder wird dieser mutige Schritt des Herstellers den Geist der Leistung am Leben erhalten? Wenn Ihnen dieses Video gefallen hat, vergessen Sie nicht, den Gefällt-mir-Button zu drücken und unseren Kanal zu abonnieren, damit Sie kein Update verpassen. Hinterlassen Sie unten einen Kommentar. Wir würden gerne Ihre Meinung hören. Vielen Dank fürs Anschauen
Und wir sehen uns im nächsten Video.